Dieter Maschine Birr. Boah, da waren sie nochmal, die Pudis. Fast genauso stimmgewaltig, aber vielleicht hören wir sie ja alle nochmal zusammen. Weil wir haben ja noch mehrere Musiker. Ich glaube, wir holen die alle nochmal auf die Bühne. Also, wir holen jetzt nochmal Markus von den Zöllnern, Uwe Hasbecker von der Gruppe Silly, Ella von Ella Isa und natürlich der Mann hier, Maschine. Dieter Maschine Birr. Maschine! Maschine! Heute ist für uns der schönste Tag der Welt, weil es uns nach allen Jahren